Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Manfred Hausmann, der Torfschiffer. Der Alte sitzt unbeweglich am Steuer. Das weiße Haar fällt in Fetzen über seine Stirn, über seine Ohren. Und unter den Ohren fängt gleich der Bart an, auch so zerfetzt. Ich möchte wissen, was er wohl bedenkt, wenn er so Jahr aus, Jahr ein, auf der dunkelbraunen Hamme von seinem Moor her durch die Tage und Nächte segelt. Er macht die Stirn kraus und blickt übers Wasser und schweigt. Wie ich sein Gesicht dort in der Dämmerung betrachte, kommt es mir so groß und fern vor. Wer weiß, was ich noch alles entdeckt hätte, wenn der Bauer seinen Kopf nicht unversehens hinten übergelegt und sein Gesicht zum Himmel gekehrt hätte. Was sucht der Alte denn am Himmel in der grauen Nacht? Er späht und horcht. Da höre ich es mit einem Male auch, da oben in der Dämmerung über mir. Es kommt schnell näher. Ein Piepen und Pfeifen und nur ein Rauschen und Flattern, dazwischen langgezogene Klagerufe. Immer mehr, immer mehr. Zugvögel, die nach Norden unterwegs sind. Der Bauer blickt noch immer empor. Gerner Hus, meint er nachdenklich. Na gehst du Münde rum, nicht? Nee, sage ich, bisschen weiter noch. Na Cuxhaven, oh, gwedig wohl. Und dann kneift er das linke Auge zu und murmelt aus tiefstem Herzen, moll ordentlich zwischenballern, rums. Nee, lass man, sage ich. Aber er blickt empor und hört nicht auf mich und denkt sich sein Teil in seinem Torfbauerngehirn.